Im Schnee sitzen soll ungesund sein, der tiefgefrorene Hintern, die eisigen Füße, die frische Luft und der Schnee. Ungesund, meint meine Frau. Wenn du noch einmal, bleib gesund, zu mir sagst, drehe ich durch. Ehrlich, ich werde krank und aggressiv. Wenn du noch einmal, bleib gesund, zu mir sagst, im Schnee sitzen soll ungesund sein, der tiefgefrorene Hintern, die eisigen Füße, die frische Luft und der Schnee.